Hallo, hier ist wieder der Frank. In diesem Video geht es um eine kurze Ergänzung zu dem Video, welches das Bremsenquietschen über Lokfunktionsschalter behandelt, und zwar die Maßnahmen in iTrain. Ich rufe nochmal kurz auf, welche Videos jetzt hier einen Zusammenhang darstellen. Ich hatte zunächst einmal in dem Video iTrain 12 Bremsenquietschen via F-Schalter dargelegt, wie man in den Decodern den Bremssound so verändert, dass man ihn über einen Lokfunktionsschalter auslösen kann, und warum es überhaupt alternative Methoden gibt, wenn man das Bremsenquietschen ganz normal über den Decoder nicht zum Ertönen bringt, dass man hier die Gründe kennt, und dann, was man tun muss, um zum Workaround zu kommen. Der Workaround in iTrain ist dann in dem Video iTrain 13 Bremsen quietschen Workaround Version 2 erläutert, sehr umfassend. Dort wurde auch der Kurzzug behandelt, und der Halt in einem Bahnsteig, auch wenn das Ausfahrsignal auf Fahrt ist. So, in diesem kurzen Ergänzungsvideo jetzt behandle ich eine alternative Fahrtrichtungserkennung, und die ist in iTrain auch möglich über Aktionen, und das möchte ich als Ergänzung zu der Methode, die ich in dem Video iTrain 13 vorgestellt habe, hier nicht unerwähnt lassen. Ich rufe nochmal in Erinnerung die im Video iTrain 13 ausgeführten Erläuterungen, die sich um diesen Block hier ranken. Das ist mein Hauptbahnhof Gleis 1 Block, und hier sind in Richtung nächste, das ist diese Richtung, und in Richtung vorherige jeweils eine Aktion und ein Relais. Rufe ich mal auf. Das heißt, hier wird eine Bedingung erzeugt, die da heißt, in Richtung nächste, ein Zug kommt von hier rein, betätigt den rechten Rückmelder in diesem Block, die beiden anderen sind aber noch aus, und da können wir eigentlich davon ausgehen, dass sich deswegen ein Zug in diese Fahrtrichtung hier hinein bewegt. Gleichzeitig ist dann noch eine Verknüpfung da, dass das Ausgangsrelais genau in die andere Richtung auf, also das Ausgangsrelais, und das Relais gehört ja zum Signal, also dass das Ausgangssignal in die Gegenrichtung auf Rot steht, weil es könnte ja sein, man hat hier eine Lok stehen, nur eine Lok ohne Wagen, dann wäre diese Bedingung erfüllt. Die Lok hat ja sonst keine Wagen, das heißt, die beiden anderen Rückmelder wären auch nicht erfüllt, und diese Lok will jetzt hier gerade rausfahren, und das fangen wir ab, indem wir sagen, okay, dieses Relais, das sollte letztendlich auf jeden Fall und das Signal Rot und Halt haben. So, ferner haben wir eine gegenseitige Verriegelung drin dieser beiden Aktionen, nämlich wenn einmal in Richtung nächste etwas erkannt wurde, dann darf nicht vorher schon etwas in Richtung vorherige erkannt worden sein im selben Block. Also die beiden Aktionen schließen sich gegenseitig aus. Die Aktionen machen nichts anderes, als dass sie hier das Fahrtrichtungsrelais im Prinzip ansteuern. Wenn wir uns also jetzt die Aktion in Richtung vorherige angucken, dann sehen wir jetzt hier, dass eben der linke Rückmelder betätigt wird, während der mittlere und der rechte aus sind. Kann man davon ausgehen, dass ein Zug von links hier reinfährt, dass auch keiner, das ist nämlich dieses Relais, im Signal oder zum Signal zugehörig, das steht auf Halt, also hier fährt keiner gerade raus, das könnte ja auch der Fall sein. Und dann, wie gesagt,
die beiden Aktionen verhindern sich mit ihren Relais gegenseitig. Das heißt, es kann immer nur eine dieser Aktionen gültig sein. Das heißt nur eine Fahrtrichtung. Das heißt, in Richtung Fahrtrichtung vorherige ist nur dann erfüllt, wenn nicht in Richtung nächste schon vorher eine Erkennung stattgefunden hat. Und wie eben schon ausgeführt, die Aktion steuert dann dieses Relais an. So, ähm, am Ende des gesamten Prozesses wird dann das Bremsenquietschen ausgelöst, dadurch, dass die Lok, ich muss es mal gerade so machen, dass es in die beiden Fahrtrichtungen ähm, und das Bremsenquietschen wird dann ausgelöst dadurch, dass auf den linken Rückmelder hier in Richtung nächste der Zug beim Reinfahren dann auftrifft. Gleichzeitig muss natürlich die Fahrtrichtungserkennung aktiv geschaltet sein. Es muss außerdem nicht der Fall vorliegen, dass ein Kurzzug im Block hält, weil der kommt eventuell gar nicht bis zu diesem Rückmelder. Und dann haben wir noch die Bedingungen, dass natürlich das Ausfahrsignal hier auf Halt steht. Das heißt, der Zug muss hier anhalten in einer Oder-Verknüpfung. Das behandle ich dann auch noch, dass hier ein Zug einfährt, der im Prinzip die Folgereservierungen schon vorgenommen hat. Das Ausgangssignal steht auf grün, erhält aber trotzdem also anstelle des Ausfahrsignals auf rot haben wir hier den Fall Halt bei Ausfahrt frei. Das hat man oft bei so S-Bahnen, Regionalzügen, die im Prinzip nur sehr kurz auf einem Bahnsteig halten, kurz die Pendler ein- und aussteigen lassen und dann weiterfahren und die gesamte Fahrstrecke ist schon im Vorwege reserviert und das Ausfahrsignal vom Bahnsteig steht schon auf Fahrt. So, das ist hier der Befehlsreigen oder die Bedingungsreigen für Richtung nächste. Das gleiche haben wir dann Richtung vorherige und ausgeführt wird dann für den aktuellen Zug, der sich in diesem Block befindet, das Bremsenquietschen, das kurz eingeschaltet wird für 3 Sekunden und damit ertönt dann das Bremsenquietschen, wenn der hier auf den linken Rückmelder oder andersrum auf den rechten Rückmelder bei Fahrtrichtung vorherige auftritt. So, und es geht jetzt quasi um die Fahrtrichtungserkennung, wo ich quasi eine alternative Möglichkeit hier noch kurz ergänzend zu dem Video iTrain 13 Bremsen quietschen Workaround erläutern möchte. So, ich habe jetzt eine weitere Reihe hier unten drunter gesetzt und die Alternative, die ich euch aufzeigen will, dreht sich eigentlich um diese Aktion vorwärts und rückwärts und die rufe ich einfach mal auf. So, und da sieht man, was ich jetzt hier verwendet habe. Ich habe jetzt hier eine Operation verwendet. Das ist jetzt wirklich das Neue hier, die Alternative, nämlich, dass man bei Block im Prinzip eingeben kann als Operator. Dann ruft man sich den Block raus. Das lässt man, wenn man keine Einschränkungen haben will und wählt jetzt hier Richtung nächste. Das sind wie gesagt beide nächste vorherige drin, also man wählt Richtung nächste und man wählt einfahren und damit wird im Prinzip eine Bedingung erkannt, nämlich der Zug fährt in diesem Block in Richtung nächste ein und genau das wollen wir ja hier mit dieser Aktion und dem zugeordneten Relais erreichen. Diese beiden Befehle sind dann die gleichen, wie wir sie eben hatten. Ich habe jetzt noch im Prinzip zum Test ein AB-Relais hinzugetan und diese zweite Option, diese Alternative ist immer dann aktiv, wenn ich das AB-Relais auf Rot geschaltet habe. Wenn ich das AB auf Grün geschaltet habe, dann sind die Aktionen und Relais aktiv, die ich ja bereits in meinem Video iTrain 13 Bremsen quietschen Workaround schon vorgestellt habe. So, also das heißt, dieser Blockoperator ersetzt uns die Abfrage
der entsprechenden Rückmelder. Denn wenn wir uns mal hier nochmal angucken, ähm, dann haben wir jetzt hier die Abfrage der Rückmelder. Das heißt, rechter Rückmelder im Block ist betätigt, mittlerer und linker noch nicht. Geht man davon aus, dass wir hier in Richtung nächste reinfahren. Dann kommen die beiden Signalrelais, dass da keiner rausfährt und die gegenseitige Verriegelung. So, und wir schauen uns das jetzt nochmal an. Das beides ist genau das gleiche geblieben wie eben, bloß statt der 3 Rückmelder, die wir abfragen in der Kombination. Der erste Rückmelder ist ein, die beiden anderen sind aus, tritt jetzt der Blockoperator. So, das ist natürlich für all diejenigen einfacher zu verwenden als meine Rückmelderabfrage, weil wir jetzt hier ja durchaus Blöcke haben, in denen bloß ein Rückmelder drin ist. Und dann muss man ja die Blöcke davor schon und deren Rückmelder nehmen. Da sind dann vielleicht noch Weichen dazwischen, also es wird beliebig kompliziert. Also dieser Befehl mit Block, der macht das Ganze ziemlich einfach. Und ich würde empfehlen, dass wir einfach diesen Blockbefehl nehmen, entweder in Richtung nächste, dann ist der Pfeil hier nach rechts gezeichnet, oder wenn wir uns mal jetzt hier den hier angucken, dann haben wir den Blockbefehl in Richtung, hoppla, da ist er falsch drin, oder, Moment, nein, er ist richtig drin, in Richtung vorher, ich muss jetzt mal draufklicken hier, da ist nämlich der kleine Pfeil dann hier nach links, das heißt nach vorherige, und der Zustand ist mit Einfahren gekennzeichnet. So, also das ist die Alternative. Wir probieren das jetzt ein einziges Mal aus und nur zur Kontrolle. Wir fahren jetzt den Zug einmal, der steht jetzt hier in die Richtung, sieht man ja, Fahrtrichtung. Wir drehen den jetzt einmal um in Richtung nächste. Halt, da jetzt habe ich was Falsches gemacht. Jetzt habe ich alle Weichen gedrückt, aber das macht nichts. Hier muss ich drauf drücken, so. Und wir wenden jetzt den Zug einmal. Ihr seht, Fahrtrichtung nächste ist angesagt. Das ist gleich geblieben. Die Bremsquietschen ist im Prinzip auch gleich geblieben. Das heißt, sobald der Zug raus ist, wird der im Prinzip alle Relais zurücksetzen. Moment mal, ich mache noch den Ton an. So, jetzt hört man den Zug im Hintergrund fahren. Er dreht jetzt hier einmal eine Kehrstreife, um in Richtung nächste in dieses Gleis einzufahren. So, und dann werden wir sehen, dass jetzt dieses Aktionspärchen mit Aktion und Relais, dieses Pärchen aufleuchtet, was dann die Bedingung fürs Bremsenquietschen ist. Genau, nächste. Und wenn der jetzt hier auf diesen Rückmelder kommt, dann müsste das Bremsenquietschen einsetzen. Das hören wir uns mal an. Jawohl, genau so ist es. So. Und andersrum funktioniert das Ganze natürlich auch. Das brauche ich jetzt nicht extra nochmal auszuführen. Also wie gesagt, das ist eigentlich die einfachere Lösungsmöglichkeit, als mit den 3 Rückmeldern zu arbeiten. Bei den 3 Rückmeldern bin ich im Prinzip darauf gekommen, dass ich fast überall in allen meinen Blöcken 3 Rückmelder habe. Und na gut, Alternativen sind immer gut zu gebrauchen, dann kann man sich das auswählen, was am besten gefällt. Und wie gesagt, für alle, die eine Fahrtrichtungserkennung in einem Block machen wollen, wo nur ein Rückmelder da ist, die sind hier mit dem Operator Block viel besser bedient, als dass sie das über irgendwelche Rückmelderkombinationen versuchen zu erkennen. Ja, danke für eure Aufmerksamkeit. Das ist also eine Ergänzung jetzt gewesen zum Video iTrain 13 Bremsenquietschen Workaround Version 2. Das stellt jetzt hier das Video dar, iTrain 13.1 Bremsenquietschen Workaround Version 2.1. Danke für die Aufmerksamkeit und tschüss, bis zum nächsten Mal.